Novak Djokovic gewinnt bei den French Open 2023 den Finalsieg und schafft mit seinem 23. Grand Slam-Titel einen neuen Rekord im Herrentennis. Eine, die das bestimmt besonders stolz macht, ist seine Ehefrau Jelena. Sie ist seine Jugendliebe, denn sie sind bereits seit 2005 ein Paar. Im September 2013 geben sie ihre Verlobung bekannt. Die Hochzeit folgt 2014. Und noch im selben Jahr macht Sohn Stefan ihr Glück perfekt. Töchterchen Tara folgt 3 Jahre später. Jelena sagt dem Magazin Hello damals zum Anlass der Hochzeit: "Ich bin so gesegnet, dass ich ihn habe und könnte mir keinen besseren Partner als ihn wünschen." In einem Interview mit einem serbischen Nachrichtenmagazin sagte Jelena, die auch Leiterin der Novak Djokovic Foundation ist, dass ihr Mann ein wunderbarer Vater sei und sich in der Rolle wirklich gut mache. Natürlich hilft er so viel wie möglich mit den Kindern, obwohl er eine Person mit vielen Verpflichtungen und großen Verantwortlichkeiten ist. Sie beide seien ein tolles Team. Die Ehefrau von Djokovic steht ihm auch im Jahr 2021 bei, als sich die Schlagzeilen über ihn überschlagen, nachdem dem ungeimpften Tennisstar in Australien die Einreise untersagt wurde.